Ich bin die Mama von Ingo Polmann und weiß nicht, was ich hier soll. Ingo, was soll ich eigentlich hier? Ich trete doch für den Bundesvision Song Contest an. Für Nordrhein-Westfalen. Du? Ja, und da muss ich einen Film drehen. Über Nordrhein-Westfalen. Und warum hast du mich da genommen? Weil du keine jüngere und keine schönere hattest. Mit dir geht sie berg ab, Ingo Polmann. So sieht's aus. Hier haben wir den großen Kreisverkehr in Reda-Wienbrück, fast wie in Frankreich, wie in Paris. Ach, Quatsch. Ingo, liebe Mama. Nee, lass doch weg, bitte, liebe Mama, das ist scheiße. Ich hab ja keinen Geburtstag. Kann man vergessen. Das ist das Nordrhein-Westfalen-Elektro-Center, zu dem hier nix einfällt. Genau, die haben den Fernseher erfunden. Ja, die haben den Fernseher erfunden. Ja, das wusste ich. Der Schwarz-Weiß-Fernseher wurde hier zum ersten Mal zusammengelötet. Wenn ich jetzt nicht aufhöre, dann kotze ich in dem Wagen. Gibt's da noch mehr Döme in Nordrhein-Westfalen? Dome. Dome? Dome. Ja, aber das wäre... Oder ist das jetzt ja... Nee, das ist nicht der einzige, aber der sehenswerteste. Nachtleben, das Nachtleben in Nordrhein-Westfalen. Die Betönung liegt auf das. Aber man kann ja kein Nachtleben... So, jetzt geht's los. Das ist ja das Komische, dass Nordrhein-Westfalen so riesengroß ist. Und nur einen Eismann hat. Aber nur einen Eismann hat. Probier. Lecker. Was wolltest du jetzt hier mir zeigen? Das ist der große reißende Fluss in Nordrhein-Westfalen. Du, viele Schiffe fahren ja hier auch nicht wegen der Strömung. Das ist eine Hebebrücke. Eine Hebebrücke. Die wird hochgehoben und wird dann hinter das Schiff. Und so wird die Brücke immer versetzt und immer versetzt. Jetzt kriegt jemand einen anderen Standort. Die war vorher mal ein paar Kilometer weiter. Es ist sehr schön. Es ist sehr schön. Ich freue mich sehr. Ja. Total. Ich freue mich, dass du für den Bundesvision Song Contest antrast. Da freue ich mich drüber. Und da bin ich auch richtig stolz drauf. Ich. Das ist was Feines. Das ist was Feines. So, jetzt Schluss. Tschüss. Rechnen. Tschüss. Das ist was Feines.